Er muss jetzt noch durch, dann kann er noch drehen. Dann kann er drehen. Extinction! Rebellion! Extinction! Rebellion! Probier's mal mit dem Klimastreik. Sei ungehorsam, sei bereit. Zeig deinen Mut und grüß die Politik. Denn die Geschichte hat gezeigt, mit Mut und Aufbehalte. Da brechen alte Machtstrukturen leicht. Ich will der Zukunft nicht ergehen. Wir müssen wandeln, jetzt aber schnell. Die Politik missheißen. Doch die Nase voll von Kohle. Doch schaust du auf die Straße. Da stehen Menschen gegen Treibhausgasen. Die Autos stehen still. Die Klimagerechtigkeit ist, was ich wirklich will. Was ich wirklich will. in der Richtung sind es eine da, eine nicht. Das muss schon so groß sein, dass wir da Erde reintreten können. Verdammt! Nein! Ohłf! Zwei hoch, oder wie hoch habt ihr die Steine? Ein hoch. Die Leute, die Leuteandoern, sind wir, oder wie hoch? Die haben wir jetzt auch immer wieder verdetigert. Sien ist ja nicht die Richtsache. Die müssen auch immer wieder sein. Es geht um, dass wir da hinten Recommend sein. Es geht um ein bisschen weiter. Es ist ein bisschen weiter. Es geht um ein bisschen nicht aufgesinnt. Und make it relax, make it fast, make it last Do it now, now I need to be in a better future And we need to stop right now We need to be in a better future And we need to stop right now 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 Da, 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 da Ah!